Beim Dom, ihr guckt in die Halle, ihr seht die ganzen Leute hier, die schreien und kreischen. Konntet ihr die letzte Nacht schlafen? Wie war's? Wie war's für euch letzte Nacht? Ja, es ist hammermäßig hier zu sein vor so vielen Leuten. Das ist unser erster großer Auftritt und wir sind super aufgeregt. Aber es ist super geil hier zu sein, Düsseldorf. Ja, super! Jetzt ist nur langsam so ein bisschen Frauenüberschuss auf der VIP-Tribüne. Wo ist denn der Schäfer? Ich habe ihn vorhin kurz getroffen. Ich habe mir klar gemacht, dass ich am Wochenende seinen Traktor bekomme. Ich weiß es nicht ganz genau. Aber Düsseldorf, eine Frage mal an euch. Wollen wir ihn holen? Macht mal Lärm für den Bauer Heinrich! Hallo. Bauer, setz dich, bitte. Bauer, setz dich, genau. Hast du gleich den Spatel mitgebracht? Willst du hier jemandem irgendwas tun oder ist es einfach dein Gehstock? Nein, das ist meine Schäferschippe. Die Schäferschippe ist natürlich mit dabei. Sage mal, Bauer sucht Frau. Also du suchst Frau. Hast du denn jetzt schon was gefunden oder bist du immer noch auf der Suche? Ja, man muss mal sehen. Das Richtige ist noch nicht, es kommt noch. Ich bin noch ein bisschen auf der Suche. Das Richtige, wie ist denn das Richtige so? Was muss sie denn haben? Ja, es muss einfach passen. Ja, sagt der Poet. Es muss einfach passen an der Stelle, ja. Hat es, er recht, ne? Es ist einfach unglaublich. Dazu hören wir auch noch ein bisschen mehr. Und ich meine, Popstars, die letzte Staffel war ja unter dem Motto Just for Girls. Ja, bedeutet ja, da haben ja die Männer nichts verloren, außer vorm Bildschirm, aber nicht hinterm Bildschirm. Und das ist auch der Grund, warum wir heute hier so einen Frauenüberschuss haben, oder? Ja, aber bei euch Männern ist es ja so, wenn dann zu viele Frauen sind, dann schreit ihr gleich los, oh, irgendwie Gleichberechtigung, ole ole. Und, ist alles okay, kann so bleiben. Wir drei hier und ihr ist alles perfekt. Politisch korrekt. Ich will noch ein paar Jungs auf der Bühne haben und das Publikum hier in Düsseldorf wahrscheinlich auch. Hier für euch jetzt eine Band, die auch schon bei Popstars aufgetreten ist. Hier für euch on stage jetzt. Stand for, gemeinsam mit der ehemaligen Popstars-Kandidatin Chill und In Your Arms. I'll keep going on. It's just another one with another song. Wants to be the only one for you. Just another guy, blinded by your smile. Just a lonely heart, 'cause I'm the sinking feeling we're apart. That I'm just a friend. My deliverance, where you think about me every now and then. When I count again, let me sleep. Let me breathe this clean bright
Dankeschön. Ja. Willkommen zu The Dome 48 hier in Düsseldorf. 9000 Fans warten der Dinge, die hier heute so passieren. Und da passiert einiges. Passt mal auf, ich habe ein vorweihnachtliches Geschenk für euch. Ihr könnt gerne raten, wer jetzt kommt. Er ist ein Mann. Fast. Er ist kein Einzelkind. Er macht auch Filme. Sein drittes Album ist gerade erschienen, das da heißt Sick Like That. Und hier ist er für euch jetzt beim Dome mit dabei. Hier ist für euch Jimmy Blue und Gestern Life. Dandy. I hate pop cause it sounds like candy. Be doing this shit since I was a baby. You know I love it, I told you the ladies. But the rhymes is what I do. Without selling my soul for something new. You see the people around they say maybe. But they ain't me, that's why I drive a Mercedes. I do what I want and when I wanna do it. I play hard and hit the ground running. So sit tight, cause here's what I do. I'm gonna rap for the shadies and sing for the ladies. I got the best damn life in the world, yeah. I got the best damn life in the world, yeah. I got the best damn life in the world, yeah. You gotta love it, you gotta love it. I got the best damn life in the world, yeah. I got the best damn life in the world, yeah. I got the best damn life in the world, yeah. Watching me on the TV. They're at the studio just waiting to see me. I can't believe this all happened to me. It's like a dream come true, it's so hard to believe. Jimmy Blue is making them stutter. And all the guys I wish to name them my brothers. There's always people around to say Jimmy. They're screaming out cause it's so hard to get near me. I got everything a man could need. Yeah, this just happens when you work till it bleed. You know I live to bring it all to you. I'm here to rap for the shadies and say for the ladies. I got the best damn life in the world, yeah. I got the best damn life in the world, yeah. I got the best damn life in the world, yeah. You gotta love it, you gotta love it. I got the best damn life in the world, yeah. I got the best damn life in the world, yeah. I got the best damn life in the world, yeah. You gotta love it, you gotta love it. When I wanna do it, I play hard and hit the ground running. So I sit tight, cause here's what I do. I'm gonna rap for the shadies and sing for the ladies. We got the best damn life in the world, yeah. We got the best damn life in the world, yeah. We got the best damn life in the world, yeah. You gotta love it, you gotta love it. We got the best damn life in the world, yeah. We got the best damn life in the world, yeah. We got the best damn life in the world, yeah. You gotta love it. We got the best damn life in the world, yeah. We got the best damn life in the world, yeah. You gotta love it. Vielen Dank. Geht's euch gut? Jetzt kommt noch ein zweiter Song. Da ist Key to the City. I got a key to the city. I got a
key to the city. I got my homeboys with me, my homegirls with me. Come with me, I got the key to the city. Hey, 'cause I got it like that. I got it made like that. Fresh kicks on Air Force One. Swoosh on the side, swoosh on the tongue. Ice cream design, yeah, that's mine. Dressed to impress, now let's ride. Scrolling out the window, yeah, half an air conditioner. But I got the sound I want the whole world to listen to. Hey, little mama, would you join me? You're looking kinda lonely. It's just me, my brother, and my homies. Why don't you put it on me? All my people from the roof to the floor now. Come and grab what you can't hear from now. Take a look at this and let's get it on now. I got the key to the city. All my people from the roof to the floor now. Come and grab what you can't hear from now. Take a look at this and let's get it on now. I got the key to the city. I got a lot of things to show, so here we go. Big mouth, clean shirt, dirty mind, now you know. Stick around, let me draw some attention. Another level, another dimension. I shine, you shine, and I find a pretty shiny way to make you mine, you know. Don't you know, haven't you heard about it? I can help shit and making you mad about it. Come closer, get nasty. If you wanna touch this, don't ask me. Feel free, baby, let loose. We got the gym, plus we got the juice. All my people from the roof to the floor now. Come and grab what you came here for now. Take a look at this and let's get it on now. I got the key to the city. All my people from the roof to the floor now. Come and grab what you came here for now. Take a look at this and let's get it on now. I got the key to the city. All my people from the roof to the floor now. Come and grab what you came here for now. Take a look at this and let's get it on now. I got the key to the city. All my people from the roof to the floor now. Come and grab what you came here for now. Take a look at this and let's get it on now. I got the key to the city. I got the key to the city. Jimmy Blue, vielen Dank an der Stelle. Und wenn ihr wissen wollt, wer jetzt gleich hier auf der Bühne ist, dann müsst ihr jetzt mal ganz genau, aber ganz genau hinhören. Ladies and Gentlemen, mit Just Hold Me eroberte sie ganz Europa und sang sich mit ihren bezaubernden Melodien in unsere Herzen. Ihre außergewöhnliche Stimme ist ihr Instrument, das Songwriting ihre besondere Gabe. Ihr Erfolg ist kein Zufall, ihr Auftritt eine Ehre. The Dome proudly presents Maria Mena. You self-destructed little girl, pick yourself up, don't blame the world. So you screwed up, but you're gonna be okay. Now call your boyfriend and apologize. You pushed him pretty far away last night. He really loves you, you just don't always love yourself. And all this time you've had it in you. Just sometimes need a push. Need a push. La, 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 la.
some detours, some stupid men. Now we know what not to do again. Besides, you lucked out, finally. And all this time, all this time, you've had it in you. Just sometimes need a push. Just hold me. Comfortable as I am, I need your reassurance. Comfortable as you are, count the days. But if I wanted silence, I would whisper. And if I wanted loneliness, I'd choose to go. And if I like rejection, I'd audition. And if I didn't love you,
jetzt hörst, oh, wie eine Elfe, barfuß über die Bühne. Hi, good to meet you, nice to meet you. That's Bushido, Bushido, Maria. So, stand in our middle, please. Are you okay? Yes, I'm fine. Ja, Bushido ist hin und weg, muss man sagen. Sehr schöner Song, thank you very much for a great performance. So, thank you. I've got a question. Also, wir wollen ja wissen, es ist ja Weihnachten, ja? Es gibt ein Event namens Weihnachten steht vor der Tür, wo es denn verbringen wird. Where will you spend Christmas time? With your family and how? You know that Santa Claus is from Norway, so okay. My dad is Santa Claus, so I'm going to spend the day at Your dad is Santa Claus. Das trifft sich immer ganz gut, wenn der Papa Santa Claus ist. Bushido, dir liegt was am Herzen. Ja, ich habe hier, du weißt, ich wollte doch was abstauben. Wenn schon, denn schon. Meinst du, kannst was klar machen? Also, es schaut so aus. It's an old tradition. Two persons who are standing on the mistletoe have to kiss each other, otherwise the show stops immediately. So would you kiss our host, Bushido? Yeah, but you can kiss me. You have to kiss me because I'm shy. Are you sure? Yes. Da geht noch was, Thank da you. Geht noch was, kann ich euch sagen. You're so great. I love you. I really love you. Just you. Nicht schlecht, das sagt da jeder, aber you egal. You smell good. So Maria, thank you very much for being here. Thank you so You will much. See each other again. That's oh, the start of a big friendship. I hope so, I hope so, I hope so. I'm the biggest fan. Really. Nochmal ein Riesenapplaus für Maria Mena. Thank you. Und du kommst jetzt mal schön mit. Kommst jetzt mal schön mit, bevor da noch mehr passiert. Du bleibst jetzt mal bei mir. Halt dich darüber. Entspann dich. Hallo. Jana, Ina und Giovanni, ich drehe durch. Wie geht's dir? Gut, und euch? Gut, sehr gut, danke schön. Wahnsinn, ihr seht beide unfassbar erholt aus und unfassbar gut. Schlaft ihr denn durch oder schlafen alle drei durch? Wie schaut's bei euch aus momentan? Ja, das ist nicht so einfach. Manche Nächte ist es gut, manche schlecht. Diese Nacht war super. Das Baby hat uns schlafen lassen. Aber ich muss sagen, ich habe auch einen tollen Ehemann, der hilft mir viel. Der steht auch Mitte der Nacht auf und passt auf dem Kleinen auf. Aber wenn er arbeiten muss, dann bin ich dran. Dann lasse ich ihn auch schlafen. Naja, klar, das ist Teamwork auf jeden Fall. Definitiv. Was ist härter, Job oder Eltern sein? Ja, Eltern sein ist auf jeden Fall die größere Verantwortung. Ja, also man muss ja nicht nur hart dran arbeiten, sondern auch ein gutes Vorbild sein und den Kleinen gut erziehen. Also es gibt schon einiges zu tun da und man tut es unglaublich gerne. Also irgendwo kommt diese Energie her und man ist ständig ja, voll da einfach, ständig präsent. Wir haben uns ein bisschen Gedanken gemacht, weil wir uns so freuen auch für euch und den kleinen Spatzer gesehen haben und der sieht ja sehr niedlich aus. Wir haben was für euch und zwar, welche Größe hat er? Was für eine Größe? Ja, 54, 68, was hat er gerade? Ja, etwas momentan, 62 so. Ja, 62. Was also, habt ihr denn da? Wir haben zum einmal Gabriel Bruno. Yeah! Und für Giovanni, ganz extra für Giovanni. Yes! Romeo Rock! Da wächst also, er auf jeden Fall noch rein. Genau, weil ich bin so froh, dass ich gewonnen habe. Gabriel ist viel schöner als Romeo Rock, oder? Ja, Gabriel ist echt schöner. Danke. Da musste er sich fügen. Auf jeden Fall herzlichen Glückwunsch von uns. Du wirst gleich noch performen, Dankeschön. Gell? Natürlich. Da freuen wir uns sehr darauf. Vielen Dank. Und herzlichen Glückwunsch kann man auch einem Mann sagen, der hier rechts von dir sitzt. Give it up, das Supertalent, Michael Hirte. Michael, ganz ehrlich, es sieht gerade noch so aus, als wäre dir alles hier so ein bisschen unheimlich. Wie geht's dir gerade? Also, ich finde das hier riesig. Ja? Und, und ich denke mal, mit euch kann mir nichts passieren. Nö, da kann nichts passieren. Der Dom hat wirklich sehr treue Fans und die werden dich gleich unterstützen. Du wirst ja auch noch auf die Bühne kommen. Was hat sich denn seit deinem Sieg neben den 100.000 Euro sonst noch so verändert? Nur Termine. Ich habe nur Termine seitdem. Und nur Termine? Ständig spielen. Verstehe. Und das finde ich super. Vor allem hier finde ich das super. Bushido ist an deiner Seite, da kann auch nichts schief gehen, ne? Ja. Also, der wird sich kümmern, ne? Absolut. Der ist heute in besten Händen hier mit den super hübschen Mädels und den super hübschen Typen hier und wir beide machen das heute. Okay. Weil er hat mir gerade gestanden, er versteht die Leute hier so schlecht, weil das hier so laut ist in Düsseldorf und deswegen muss er Lippen lesen gerade. Naja, das macht er aber ganz gut. Es ist aber auch laut, aber so soll es ja heute Abend auch sein. Darf ich euch was Irisches, irischen Pop anbieten, Pop-Rock? Nicht sehr gut. Oder? Ja. Hätte ich für euch aber mit dabei. Gerne. Was okay. hast du denn? Naja, ich hätte zum Beispiel Raymond. Ja! Yeah.
Yes! Also dann, für euch jetzt hier Raymond, Through the Eyes of a Child, die passen bei euch. Passt perfekt. Ja. Child, with your open eyes, you've seen us for who we really are, and I know that there will be tomorrow, so that walk through, please take my hand.